Leute, ich heiße Ziad und mache jetzt ein Video, damit ihr die Tiere rettet. Ich hoffe, ihr hört auf mich. Zum Beispiel Vögel. Ich weiß niemals Kaugummi auf dem Boden. So können Vögel glauben, dass das Essen ist und können damit sterben. Oder Amphibien trifft keine Pilze, sonst tötet die Frösche, Molche, Lurche und Salamander. Ja?